Kinderfest Eine Butschellin gehört immer zu dem Kinderfest. 26. Juli 2017, an einem Mittwoch in Lindau. Das Wetter ist bescheiden, regnet am Stück und heute ist Kinderfest. Es gibt schon immer wieder so Jahre, wo am Kinderfest das Wetter ein bisschen schlecht ist. Schade, weil ich habe es eigentlich auch gern, wenn am Kinderfest das Wetter gut ist, ist bessere Stimmung in Lindau und das Geschäft natürlich auch ordentlich. Jetzt bin ich wieder an diesem Platz, wo meistens bei dem Regen schönes Wetter so traumhaft aussieht. Aber ich gehe davon aus, dass genug Besucher heute unterwegs sind. So, die Stimmung ist ja gut. Mann, oh Mann, leben wir hier schön. Ja, also, sieht gut aus. Das bleibt mir ein richtig Sauwetter, gell? Schade. Und ich bin gerade hier angekommen. Wenn wir nur haben wir... Ja, 7 vor 8. Schöne Arbeitszeit, gell? Ja, bitte. Und einmal sehen, wie du ausschaust. Ja, ja, ja. Ich glaube, ich nehme 20, 34 Jahre und nach 34 Jahren von Schindler, die ich heute bringe, uns gewünschlich ein Wurschlag und ich denke, wir können Ihnen mal richtig danken. Was gehört zum Kinderfest? Eine Roschelle. Ich überreiche das Symbole als Adresse, eine Roschelle. Ihr Kinder, kann Ihnen jetzt damit die Regler einbehalten, kräftig, Glitter hoch, Glitter hoch, Glitter hoch, alle zusammen müssen uns im Übrigen, alle zusammen richtig kräftig, Glitter hoch, Glitter hoch. Bis zum gjorde. Wenn mir deformation ist, was ich so will. Bis zum Glück! Tschüss. Villers, bei dir. Ich bin ja im Übrigen. Nöger und bei dir. In der innen�elt haben wir die Schipf, wenn Sie wie bei der Sch Abdeln Wann kommst du in die Schule? In drei Jahren, aber jetzt früh übt sich. In drei Jahren, aber jetzt früh übt ein paar Tage, Hallo! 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 ... Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Lothar! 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 David? Hey, grüß dich! Oh, mein Gott, ist das so schön. Oh, mein Gott, ist das so schön. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Hallo. Oh, mein Gott, ist das so schön. Oh, mein Gott, ist das so schön. Die warten ja schon.